Rothenberger, wenn ich nicht Basler wäre, würde ich sagen, herzlich willkommen in Bern, wo Sie zum Als ersten Mal Basler sind. können Sie das doch auch sagen. Sie Dankeschön. stehen zum ersten Mal hier. Ja, überhaupt das erste Mal bin ich in Bern. Freue mich sehr, weil wir finden die Stadt ganz bezaubernd, mein Mann und ich. Das ist eigentlich erstaunlich und ich weiß nicht, ob das viele Leute wissen, aber Sie wohnen ja in der Schweiz. Ja, ich wohne am Bodensee im Thurgau, in Sahlenstein. Und es ist auch wunderschön da. Da kommen Sie, glaube ich, wenn ich das recht verstanden habe, eigentlich sehr selten hin. Nach Hause? Ja. Ja, leider viel zu selten. Wir richten es immer mehr so ein, dass wir da sein können und von dort aus, also praktisch vom Hauptquartier aus, dann in der Gegend herum gastieren wie die Zigeuner, damit wir wenigstens von dem Haus öfter mal was haben. Aber ich glaube, mehr als 3 Monate im Jahr sind wir eigentlich nie da. Leider. Ja, dann drängt sich dir doch die Frage auf, wo sind Sie dann? Also, Ich Sie waren habe- in Russland kürzlich. Jetzt war ich gerade zu einem Ja. kurzen Gastspiel in Russland, ja, für Liederabende in 3 verschiedenen Städten, in Odessa und in Leningrad und Moskau. Aber ich habe feste Verträge mit der Metropolitan Oper und mit der Staatsoper Wien und singe dann sehr, sehr viele Liederabende. Da gastiere ich eben also in Europa herum und mache sehr viel Schallplatten. Das nimmt eben auch sehr viel Zeit in Anspruch. Man müsste eigentlich fragen, welchen Flecken dieser Erde kennen Sie nicht? Oh, ich kenne von diesen vielen Flecken, an denen ich gesungen habe, eigentlich sehr wenige, weil man ist meistens zu kurz in der Stadt. Dann sind sehr viele Proben und man hat dann die Vorstellung oder das Konzert. Also ich muss überall da, wo ich gesungen habe, später als Touristin nochmal hinreisen. Um das Hinreisen, wo alles- Sie Nur hingefahren natürlich sind. Wien und New York, das kenne ich genau. Ja. Und auch Teatro Colón in Buenos Aires sind wir schon mehrmals gewesen. Aber jetzt kommen wir öfter auch nach Zürich und halt jetzt nach Bern. Und in Bern sind Sie, glaube ich, auch nur 3 Tage, oder? 3 Tage, um eine Traviata zu singen, Ja. ja. Dann kommt ja auch noch Zürich. Ich meine, die Festwochen, die Ziemlich am öffentlich- Ende der Festwochen, ja, Ja. habe ich dann eine Entführung aus dem Serai. Ja. Und gibt es dann eine Sommerpause? Es gibt keine Sommerpause, nein. Ich bin dann bei den Salzburger Festspielen sehr stark eingesetzt. Da ist ja dieses Jahr 50-jähriges Jubiläum der Salzburger Festspiele und die dauern ja bis Ende August. Dann können wir uns allerdings ein paar Tage zu Hause erholen. Dann muss ich nach Berlin für ein Fernsehen. Da hat der Robert Stolz 90. Geburtstag. Dafür ja. ist eine große Eurovision. Und dann muss ich nach Buenos Aires, wie schon gesagt. Und im Oktober ist erst Urlaub. Aber da wir ihn in Spanien verbringen, ist dann doch noch Sommer. Ist der Reiserei nicht sehr ermüdend? Ja, aber es gehört halt zum Beruf. Ich liebe die Reiserei überhaupt nicht. Aber wenn man das nicht mag, muss man den Beruf aufgeben. Jetzt würde ich doch noch eigentlich gerne wissen, wenn Sie so hin und her reisen, Frau Rothenberg, ich meine, sind da Klimaschwankungen? Was machen Sie da mit der Stimme, sagen Sie mal? Ja, Macht also- das nie was aus? Ja, also unberufen. Ja. Ich meine, es kommt auch vor, dass ich längere Zeit an einem und demselben Fleck bin und Ja. auch mal erkältet bin. Aber im Grunde bin ich eigentlich reichlich unempfindlich. Das Einzige, woran man sich gewöhnen muss, ist also dann doch Buenos Aires. Das ist eine komplette Umstellung, auch mit der Tageszeit. Und es ist doch sehr viele Stunden früher da. Aber da brauche ich eine Woche und dann hat sich das normalisiert. Und die Stimme ist also, die nimmt alles, Ja. Gott sei Dank, ganz gut. Und was macht eine so viel herumreisende Sängerin in der spärlichen Freizeit? Gar nichts. Gar nicht. Lesen, Ja. lesen, was ich ja sonst Und die sehr wenig Handwerker im kann. Haus haben das Und für die uns Handwerker telefoniert. haben wir dann endlich Ja. mal im Haus, ja, Ja. um wieder alles schön. Immer wenn alles schön ist im Haus, reisen wir wieder ab. Dann darf ich Ihnen herzlich danken, dass Sie für uns die Zeit gehabt Sehr haben. gerne geschehen. Ja, und toi, toi, toi. Ich Hoffen wünsche wir viel das Erfolg und dass wir Sie noch viel im Fernsehen. Diese großen Bühnen sehen wir natürlich wahrscheinlich ganz selten da im Ausland. Aber wir haben Gott sei Dank das Fernsehen, wo wir Sie da sehen. Sehr nett. Vielen Dank und toi, toi, toi. Danke Ihnen sehr lieb.